Eins, zwei, eins, zwei, drei, vier. Ja, Kapellemusik, ja, Kapellemusik. Meistens tönt die wild und manchmal tönt die schnusig. Alle zusammen kommen. Ja, Kapellemusik, ja, Kapellemusik. Die Musik geht die bei und schäderet Potztusig. Ja, Kapellemusik, ja, Kapellemusik. Meistens tönt die wild und manchmal tönt die schnusig. Alle zusammen kommen. Ja, Kapellemusik, ja, Kapellemusik. Die Musik geht die bei und schäderet Potztusig. Wir kommen aus dem Wald und spielen für euch. Ja, Kapellemusik. Oh, Weib pass jo he und Meib wann's jo he, da ist nett, dass ihr uns loset. Machet euer Grätli jetzt laut, dass es aus der Boxen blasen. Es ist Zeit zum Tanzen auf dem Bett und wenn das anfängt zu schranzen, dann tanz ich einfach weiter beim Papi auf dem Ranzen. Beim Zähneputzen aufs machen, beim Duschen Kuchen backen. Im Gebüsch, im Kinderchor singen alle, wenn's grad voll Rohr. Woo! Ja, Kapellemusik, ja, Kapellemusik. Meistens tönt die wild und manchmal tönt die schnusig. Oh, ja, Kapellemusik, ja, Kapellemusik. Die Musik geht die bei und schäderet Potztusig. Wir kommen aus dem Wald und spielen für euch, ja, Kapellemusik. Da bei uns im Jägerhaus, da hat's fast keinen Platz. Auf Besuch ist der Igel Kaktus, der Dachsat Albert und der Ratzfatz. Ja, die Liesenkuh, das Eichhörnli, der Dachs, der Muskelkater, der Oberjägermeister Brünzli und der Sammy Klaus ist auch da. Die singen all für uns mit euch und bleiben noch chli da. Jetzt sind wir extra zmitzt in euren Radio gekommen. Woo! Ja, Kapellemusik, ja, Kapellemusik. Meistens tönt die wild und manchmal tönt die schnussig. Alle zusammen kommen, ja, Kapellenmusik, ja, Kapellenmusik. Die Musik geht die Bein und schäderet Potztusig. Wir kommen aus dem Wald und spielen für euch, ja, Kapellenmusik. Woo! So, ihr in der Jägerhütte, sind ihr jetzt bereit? Ja! Jetzt singen wir für Kinder schön, das mitten im Sommer schneit. Kommen! Ja, Kapellemusik, ja, Kapellemusik. Meistens tönt die wild und manchmal tönt die schnutzig. Woo! So, ihr in der Kinderzimmer, sind ihr jetzt bereit? Jetzt singet ihr für uns so schön, das mitten im Sommer schneit. Bam, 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 bam. Ba, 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 Lüter. Bam, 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 ba, ba, bam. Ba, bam, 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 ba, ba. Woo! Ba, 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 bam, ba, ba. Ba, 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 bam, ba, ba. Ba, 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 bam, ba, ba. Stamm, dicke, gam, dicke, gam, dicke, gam, bam. Ja, Kapellemusik, ja, Kapellemusik. Woo! Meistens tönt die wild und manchmal tönt die schnussig. Alle zusammen kommen, ja, Kapellenmusik, ja, Kapellemusik. Die Musik geht die bei und schäderet Potztusig. Wir kommen aus dem Wald und spielen für euch, ja, Kapellemusik. Nein, es ist D-Moll, wir haben abgemacht. Entschuldigung, Nein, jetzt habe ich vergessen. Nein. Der. Das wäre so schön gewesen jetzt. Ja, jetzt hörst du ja. Warner schnell, Warner schnell, Warner schnell! Ja, du alte Sau. Da sind wir in der Jägerhütte. Wir haben ja heute das Meet and Greet. Das Meet and Greet. Das ist Englisch, Jäger. Jäger, wenn ich mit den Kindern rede, könntet ihr wenigstens ein bisschen interessiert einmal tun. Ha? Wir sind hier in der Jägerhütte daheim, da haben wir den Bärenkösler. Haben wir. Sag schnell Hallo. Sag. Hello, grüezi, Wir haben buongiorno, buongiornos a tuttos. Ja. Ist gut. Wir haben den Supertreffer. Musst du auch Hä? nicht. Ja, einfach den Super, einfach mal schnell so. Er gehört nicht mehr so gut wegen dem Schlagzeug. Da haben wir den Wiesel da, haben wir. Hallo. Ja, genau. Und dann haben wir den Tom. Was ist eigentlich los, Tom Bär? Oh ja, jedes Mal passiert mir so etwas, oder? Weißt du, jetzt ein bisschen falsch gesagt? Der Kind ist doch da. Das ist doch denen wurscht. Ich mag nicht mehr langsam. Da man verkackt doch jedes Mal etwas. Kinder haben sicher auch schon mal etwas verkackt. Also meine Missgeschick. Ist doch nicht so schlimm. Zum Beispiel der Bärenküssler und der Wiesel und so. Die haben auch schon Bärenküssler. Was hast du mal für ein Missgeschick gehabt? Ja, also mir ist zum Beispiel aufgefallen, wo du letztes Mal den Finger in die Tasse reingeklebt hast. Genau. Findet er wieder Hey. Und nachher ich so einen dicken Finger gehabt. Das hast doch mal gegeben. Lachen drüber. Oder der Wiesel. Wiesel, weißt du, Ja, denn dir also, mal passiert? Mir ist doch. Oh, wisst ihr noch, wo das letzte Mal das Gewändchen Oder wo noch der Reizverschluss auf und du hast den Haare geklebt und nachher epiliert zusammen. Dem. Ja, oder am Samichlaus. Jetzt soll es mir besser gehen. Da, Tom, am Samichlaus ist er doch gekommen letztes Jahr zum Schmutzli und hat gesagt, ja, Schmutzli, füllst mir den Sack mit Nuss und Birnen und Gutzli und so. Und für uns zwei noch ein Servala. Hä? Ein Servala zum Znüni. Also ein Servala für die, die nicht aus Zürich kommen. Gell? Er hat gesagt, mach da rein, gell? Dann der Schmutzli auch ein Missgeschick. Was hat er gemacht? Den ganzen Sack voll Servala. Und für sie zum Znüni Nuss und Birnen die ganze Schweiz bei den Kindern. Wissen noch, letztes Mal hat er doch einen Servala gebraucht. Auch ein Missgeschick passiert sogar ihm mit der Servala. Und weißt du, was ich einmal sage, wenn mir ein Missgeschick passiert? Was sagst du? Sag ich einmal, Wurst. Sag mir, Wurst. Aber Wurst. Ah, ist doch Wurst. Schade ist einfach, dass wir keine Würst mehr essen. Wegen Rüssler, der sagt, sie fix sind. Wir dürfen ja jetzt nur noch so kein Fleisch mehr essen. Apropos Wurst. Ja. Ich habe noch eine kleine Überraschung für dich, Nein, Tom, sag Bär, mal, dass dir es wieder ist gemein. besser Sag geht. mal. Zum Mittag habe ich ein Risotto. Ah, ein Risotto! Weil mit so Tofu-Würst, das ist auch fein im Fall. Mit Tofu-Würst. Ja, Ich esse doch alles. Du essst aber auch wirklich jedes, also Tofu-Würst. Ja. Nein, fein. Ja gut, ja. Ja, wir essen jetzt halt kein Servala mehr. Aber da ist doch 1, 2, 1, 2, 3, Wurst! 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 Im Sommer auf der Abschlussreis schwitzen alle, weil es ist heiß. Latschen bis einem die Füße wehtun, dann können wir trinken, wenn wir wollen. Aber ich hab gar keinen Durst. Ich will eine Wurst! Wurst! Der Papi sagt, es gibt nie mehr Fleisch. Weg der armen Tierli weisst. Nur noch Gemüse, Salat, Couscous. Das sag ich gesünder, fertig, Schluss. Aber ich will eine gesunde Wurst. Ich will eine Wurst! Wurst! Das große Winter sei Zeit, dass aus mir etwas Richtiges gibt. Sie will, dass ich Förster wär oder ein Jäger mit nem Gewehr. Aber ich will nicht in Forst. Ich will eine Wurst, Wurst, Wurst. Ein Bratwurst mit Brot macht Backen rot. Wurst, Wurst, Wurst. Hat's keine Wurst, tut sie der Not ein Servala mit Es langet, ruft meine Schwester laut. Weg der Würst ging die Welt kaputt. Das Wetter sei zu heiß und sie schmelzt sie weg. Sag sie mir, wo für den Eisbär singen Tag. Ich will, dass Natur nicht vermorscht. Drum ess ich nur noch Tofu. Wurst. Irgendwie. Marius! Irgendwie brösmelt. Es fötelt ein bisschen. Brösmelt. Brösmelt. Ja, es ist... Brösmele. Da, da, da. Oh, da, da. Du, da kommt aus der Küche. Nein. Da, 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 da. Ja, du hast sicher dein Risotto mit den Tofu-Würsten drin, die du gemacht hast. Seit wir ja Vegetarier sind. Da wäre jetzt aber schade um die feinen Tofu. Ja, da wäre mega schade. Schauen, geh schauen. Das wäre mega schade. Marius! Ja. Meine Tofu-Würste sind kohlrabenschwarz. Oh, Nein. Schnell. Und da hinten brennt. Was? Was? Ja, wir müssen löschen. Es brennt. In der Küche brennt. Also richtig? Ja. Nein, Kind. Ihr müsst unbedingt helfen. Wir müssen die Feuerwehr haben. Könnt ihr für uns die Feuerwehr holen? Hol Macht die doch Feuerwehr. einfach mit uns. Dü da, dü da, dü Leute kommen. Da, Dü da. Ja, so ist gut, Kind. Dü da, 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 dü da. Gestern ist Alva Gast gsi am Geburtstagsfest. Dort hat sie gelernt, wie man Kerzli anzündet und dann löscht. Seitdem zündet sie alles an, was nicht auf drei Weg rennt. Zum Beispiel Schwänzli von der Katz, wo auf dem Sofa pennt. Der Papi, der hat gestern Nacht im Garten Würstli gegrillt. Dann ist mal ein Gewitter gekommen, es hat geregnet wie wild. Drum hat er dann seinen Gartengrill ins Gartenhäusli genommen. Ein Glusen ist am Boden gefallen und alles brennt. Lichterloh, zum Glück haben wir in unserem Dorf ein Feuerwehrhäusli stehen. Mit Nummer 118 wählst, geht schnell und es tönt so. Kommen, Kind! Dü da, super! Da, dü, da. Feuerwehr muss kommen. Da, dü, ich hör sie schon. Der Tamo hat beim Schutten der Shaqiri wollen sein. Er kickt den Ball voll übers Goal in die Brennnessel rein. Obwohl es einen Haufen brennt hat, ist er den Ball go suchen. Es brennt. Hat dem Feuerwehr dann von weitem weg fluchen. Fasnacht ist und schon ja tut gern Frauen würd's ablob. Ein von diesen Klöpfen ist ein Klon Perücke gekommen. Der Fasnachtsklon hat geschwörelt und dazu blären. Eine Prinzessin und ein Cowboy haben drum Sirup auf dem Klären. Zum Glück haben wir in unserem Dorf ein Feuerwehrhäusli stehen. Wenn Nummer 118 wählst, geht's schnell und es tönt so. Kommen, Kind! Dü da, dü da, dü da, dü da. Feuerwehr muss kommen. Da, dü, ich hör sie schon. Feuerwehr muss kommen. Mit Sirene, Blaulicht, Vollgas, Tempo. Feuerwehr muss kommen. Da, dü, ich hör sie schon. Feuerwehr ist gut, kommt schneller als ein Hündli schwänzle tut. Ja, schau jetzt auch da an. Kinder haben gelöscht. Danke vielmals, Kinder, dass ihr die Feuerwehr geholt habt. Weil jetzt ist gelöscht, aber die Tofu-Würste sind leider immer noch verkokelt. Ja, was essen wir jetzt? Hä? Jetzt gibt es halt nur den Risotto. Oder wir gehen zum Samichlaus doch ein paar Serberlagen holen. Nein, schade. Du, der Samichlaus ist eh schon lange vorbei. Ja. Ich will Geschnetzeltes. Wir haben sicher im Gefrieren noch Geschnetzeltes. Ich will Geschnetzeltes. Ja, gibt schon Geschnetzeltes. Aber wie heisst das? Hä? Ich will Zürich Geschnetzeltes. Ich kann ein Geschnetzeltes machen, aber wie sagt man? Ah, Zürich Geschnetzeltes. Nein. Wie heisst das Zauberwort? Darf ich bitte Zürich Geschnetzeltes haben? Ja, und jetzt vielleicht noch. Hä? Ah, Mann! Darf ich bitte Zürich Geschnetzeltes haben? Jawohl. Die Linse langsam raus. Genau, mache ich gern. Hä? So ein feines mit viel Rahm und so. Hä? Ein riesengroßes Dankeschön, Gern Bärchen. geschehen. Ein riesengroßes Dankeschön Mach ich auch doch dir für Ja. und dir. Danke vielmals. Oh, danke fürs Danke. Jeden Danke Tag euch. so ein Danke dir auch. Sonnenschein. Danke, Danke Nein, dir. nein, Danke. nein, Gern geschehen. Auch dir mal ganz aufrichtigen herzlichen Dank. Aber danke. Immer wenn ich etwas von jemandem überkomme, dann wird's meistens kompliziert. Mama wird nervös und der Papi manchmal bös, weil jetzt fängt das Spiel an, wo kein Kind kapiert. Yeeha! Schaust bitte in die Augen, sagst am Arsch Danke, du hast noch schön die Hand gegeben. Und wenn man die Hand gegeben hat, dann wär's dazu noch nicht, wenn man beim Weglaufen winken tät. Danke, bitte, danke, bitte. Ah, darf ich bitte danken, immer schön danke. In die Augen schauen muss man den, auch wenn ich den ja gar nicht kenn. Ah, Kind, sie wär ja lässig, aber manchmal ist das Stress. Mit dem darf ich bitte danke sagen, winken. Und wenn ich gamen will, dann will ich's Grätli, will ich's Grätli nicht nur gern hin. Drum passt darf ich bitte komm, weil ich muss es dringend haben, sonst kann ich auf der Stelle tot um. Puh, was schaust mich so böse an? Ich mein's nicht frech. Ja, ich kenn das Zauberwort. Darf ich bitte, meinst du, gell? Weißt, ich muss gamen, aber schnell. Drum brauch und will ich's Grätli jetzt sofort. Ich will, bitte, ich will, bitte. Oh, darf ich bitte danken, immer schön danke. In die Augen schauen muss man den, auch wenn ich den ja gar nicht kenn. Ach, Kind, sie wär ja lässig, aber manchmal ist das stressig. Mit dem darf ich bitte danke sagen, winken, kommen Jäger! Wuha! Wuh! Oh, hey Eltern, habt Geduld, ich bin bald so weit wie ihr und behalte, was ich denk bei mir. Bald kann ich's gut und sagen, was man sagt, auch wenn man's gar nicht so meint. Wuh! Danke für jedes Mal, wo ich Danke sagen muss, wenn mir etwas gibt. Danke, ach Mama, ich will danken, dass ich Danke sagen kann. Danke, bitte, danke, bitte. Ah, darf ich bitte danken, immer schön danke. In die Augen schauen muss man den auch, wenn ich den ja gar nicht kenn. Ach, Kind, sie wär ja lässig, aber manchmal ist das Stress. Mit dem darf ich bitte danke sagen. Oh, oh, yeah! Ha! Jetzt ist aber gegangen, du Schlawinerli, du Kleines. hä? So, jetzt muss ich auch wieder mal absitzen. Wieso musst du jetzt absitzen? Hast du Muskelkater? Nein, wo ist der eigentlich, der Muskelkater? Ja, zum Glück ist er nicht da rein. Hey Kind, habt ihr auch Muskelkater? Weißt du, so einen richtigen Muskelkater. Hey, Jäger, weißt du, wer hat keinen Muskelkater? Nein. Das sind doch immer die, die so gehst. Da kommen doch die mit diesen Nordic, weißt du, mit diesen Nordic-Walk. Genau. Mit genau. diesen Skistöcken. Mit gell? diesen Stecken da, genau. Ja. So die eher so ein bisschen die Frauen ab 40, die Kinder draus sind, dann gehen doch die einmal Nordic wöckeln. gut gemacht. Apropos Bären. Ich habe einen Bärenhunger. Wie sieht es bei euch aus? Ich auch, du. Ah, schon langsam, ja. Kann man jetzt essen, oder wie? Nein, jetzt kann man halt noch nicht essen. Jetzt habe ich ja da müssen, musizieren mit euch zusammen. Ja, müssen. Ja, was wollen, müssen. Das ist ja schön, wenn man ein bisschen miteinander musizieren. Ja. Und sowieso, ich mag nicht mehr. Kinder, wir mögen nicht mehr. Jetzt hören wir auf in der Jägerhütte die neuen Liederprobe. Hey, kannst du denn mal an ein Konzert kommen? Gell, wenn man dann wieder kann. Hey, ich habe eine Idee. Hä? Jetzt gehen wir raus, ein schönes Feuerchen machen und irgendetwas bröteln. Ja, aber was? Was sollen wir bröteln? Ah, komm. Ach komm. Ist doch Wurst. Ja, komm, wir Wurst. Ich würd Stimmt. sagen, Wurst. Jetzt sagen wir den Kindern noch schön Ciao. Ja, das machen Ciao, wir. Kind. Also, ich meine, wir singen jetzt dann für euch Ciao, gell? Ja, machen wir. Und eine schöne, vielleicht sehen wir, kommen wir mal schauen. Dann sehen wir uns mal ohne den Fernsehding, hä? Ist gut. Super Treffer. Ciao.